Also, komm mal her. Ich will dir heute etwas Zauberhaftes erzählen. Diese Geschichte kommt aus Japan, einem wunderschönen Inselland in Ostasien, wo Berge die Wolken berühren und Kirschblüten wie rosa Schnee runterfallen. Es geht um Freundlichkeit und Geheimnisse und was passiert, wenn du ein Versprechen brichst. Also, mach die Augen zu, wenn du magst, und lass uns durch einen verschneiten Winterabend im alten Japan spazieren. Es war einmal, in einem winzigen Dorf zwischen Reisfeldern und Kiefernwäldern, da lebte ein junger Mann namens Yohei. Er war nicht reich, echt überhaupt gar nicht. Er wohnte in einem klitzekleinen Haus mit Pappwänden, die klapperten, wenn der Wind blies, und meistens hatte er grad genug Reis für eine Mahlzeit. Aber Yohei hatte etwas Wertvolleres als Gold. Er hatte ein gutes Herz. An einem eiskalten Winterabend, als der Schnee dick und schnell fiel, war Yohei grad auf dem Heimweg vom Markt. Seine Finger waren taub, seine Zehen waren eisekalt und sein Magen knurrte, weil er den ganzen Tag nichts verkauft hatte. Dann hörte er was. Ein leises Weinen, als ob jemand Schmerzen hätte. Er blieb stehen und hörte genau hin. Da war es. Wieder. Yohei lief schnell auf das Geräusch zu. Seine Füße knirschten durch den Schnee. Und da, gefangen in der Jägerfalle am Straßenrand, war der schönste Kranich, den er je gesehen hatte. Ihre Federn waren weiß wie frischer Schnee, und ihr langer Hals war elegant wie von einer Tänzerin. Aber ihr Bein war in der fiesen Metallfalle gefangen, und ihre dunklen Augen waren voller Angst. »Oh, du armes Ding«, flüsterte Yohei, ohne zweimal nachzudenken. Obwohl seine Hände schon eiskalt waren, kniete er sich in den Schnee und öffnete vorsichtig die Falle. Der Kranich flatterte frei und schüttelte seine Flügel. Sie schaute Yohei einen langen Moment lang mit ihren klugen, dunklen Augen an. Dann verneigte sie ihren wunderschönen Kopf, nur einmal, und flog davon in den verschneiten Himmel. »Pass auf dich auf«, rief Yohei ihr nach und lächelte trotz der Kälte. In der Nacht ging Yohei hungrig ins Bett und zitterte unter seiner dünnen Decke. Der Wind heulte draußen wie Wölfe, die den Mond ansingen. Dann, grad als er einschlafen wollte, hörte er ein sanftes Klopfen an seiner Tür. Tok, tok, tok. Yohei setzte sich auf. Wer konnte denn bei diesem schrecklichen Wetter draußen sein? Er öffnete die Tür, und da stand im wirbelnden Schnee eine junge Frau. Sie trug einen einfachen Kimono, und ihre Haare waren schwarz wie ein Rabenflügel. Aber was Yohei am meisten auffiel, waren ihre Augen. Freundlich und dunkel und irgendwie vertraut. »Bitte«, sagte sie leise. »Ich hab nirgendwo hinzugehen. Der Schnee ist so tief. Könnte ich heute Nacht hier bleiben?« Also, Yoheis Haus war winzig. Er hatte kaum genug Essen für sich selbst. Aber denk dran, er hatte ein gutes Herz. »Klar«, sagte er und trat zur Seite. Komm rein, du erfrierst ja da draußen.« Die junge Frau kam rein, und irgendwie, obwohl Yoheis Haus klein und kalt war, fühlte es sich wärmer an mit ihr da. Sie teilten sich seine letzte Schale Reis. Sie redeten am Kaminfeuer über einfache Sachen. Die Schönheit des Winters, die Lieder der Vögel, den Geschmack von warmem Tee. Als der Morgen kam, sagte die Frau was Unerwartetes. »Du hast mir große Freundlichkeit gezeigt. Bitte, lass mich bleiben und mich um den Haushalt kümmern. Ich esse nicht viel und ich kann helfen.« Yohei war einsam, wenn er ehrlich war. Und diese Frau hatte das sanfteste Lächeln. Auch blieb sie. Tage wurden zu Wochen und Wochen wurden zu Monaten. Und weißt du was? Yohei war noch nie so glücklich gewesen. Die Frau, sie hieß Tsuru, war freundlich und klug und sie brachte ihn zum Lachen. Irgendwann heirateten sie mit einer einfachen Zeremonie unter den Kirschbäumen. Aber Yohei war immer noch arm. Sehr arm. Eines Abends seufzte er tief und starrte auf ihre leeren Reisschüsseln. Tsuru schaute ihn mit diesen dunklen, wissenden Augen an. »Ich kann helfen«, sagte sie leise.
Aber du musst mir was ganz Wichtiges versprechen. Alles, sagte Yohei. Ich werde im hinteren Zimmer Stoff weben. Wunderschönen Stoff, den du auf dem Markt verkaufen kannst. Aber du darfst niemals, wirklich niemals zu mir reinschauen, während ich webe. Versprichst du's? Das war eine komische Bitte, dachte Yohei. Aber er vertraute seiner Frau. Ich versprech's, sagte er. In der Nacht ging Tsuru ins hintere Zimmer und schloss die Tür. Yohei hörte das Klick-Klack, Klick-Klack vom Webstuhl die ganze Nacht durch. Am Morgen kam sie raus, sah blass und müde aus, aber in ihren Armen war der schönste Stoff, den Yohei je gesehen hatte. Er schimmerte wie Mondlicht auf Wasser. Er war weicher als Wolken. »Bring das zum Markt«, flüsterte sie. Yohei machte das, und ein reicher Händler kaufte es für mehr Geld, als Yohei je in seinem Leben gesehen hatte. Sie konnten Reis kaufen und Gemüse und warme Decken, aber Tsuru sah dünner aus, müder. Ein paar Wochen später war ihr Geld wieder alle. »Ich webe noch einen Stoff«, sagte Tsuru leise. »Aber denk an dein Versprechen. Guck nicht rein.« Wieder ging sie ins hintere Zimmer. Wieder hörte Yohei das Klick-Klack, Klick-Klack vom Webstuhl. Aber diesmal wurde Yoheis Neugier zu groß. »Warum darf ich nicht gucken?«, überlegte er. »Was versteckt sie?« Er schlich zur Tür. Seine Hand berührte den Papierschirm. Und obwohl er es versprochen hatte, obwohl er wusste, dass er es nicht sollte, guckte er rein. Und was er sah, ließ sein Herz stillstehen. Da, am Webstuhl, war nicht seine Frau. Es war ein Kranich. Ein wunderschöner weißer Kranich mit einem blutenden Flügel, der seine eigenen Federn rauszupfte, eine nach der anderen, und sie in den schimmernden Stoff webte. Sie war's. Der Kranich, den er aus der Falle gerettet hatte. Sie war ein Mensch geworden, um seine Freundlichkeit zurückzuzahlen. Aber der Stoff war aus ihrem eigenen Körper gemacht, ihren eigenen Federn, ihrem eigenen Leben. In dem Moment drehte sich Tsuru um. Ihre Augen trafen sich. Und in diesem Augenblick sah Yohei alles. Ihre Liebe zu ihm, ihre Traurigkeit und ihren Abschied. »Ich hab dir gesagt, guck niemals rein«, sagte sie leise. Ihre Stimme brach. »Jetzt muss ich gehen.« »Nein«, rief Yohei. »Bitte, tut mir leid. Ich hätte nicht reingucken sollen.« Aber während er sprach, schimmerte Tsurus Gestalt und veränderte sich. Federn ersetzten Haut, Flügel ersetzten Arme, und da stand der wunderschöne Kranich wieder. Sie breitete ihre Flügel aus, diese herrlichen weißen Flügel, und flog durch die offene Tür in den Himmel. Yohei rannte raus und rief ihren Namen, aber sie war weg, verschwand in den Wolken wie ein Traum. Yohei behielt den letzten Stoff, den sie gewebt hatte. Er verkaufte ihn nie. Jeden Abend schaute er ihn an und erinnerte sich. Er erinnerte sich an ihre Freundlichkeit, ihre Liebe und das Versprechen, das er gebrochen hatte. Und manchmal, an Winterabenden, wenn der Schnee leise fiel, sah er einen weißen Kranich über ihm fliegen. Und er fragte sich, war sie's? Weißt du, was uns diese Geschichte beibringt? Manchmal geben uns Menschen oder magische Wesen Geschenke aus purer Liebe. Und wenn jemand uns bittet, ihnen zu vertrauen, ihre Grenzen zu respektieren, ein Versprechen zu halten, das ist auch ein Geschenk, das wir schätzen und beschützen sollten. Weil manche Geheimnisse nicht geheim gehalten werden, um Sachen vor uns zu verstecken, sondern um was Kostbares und Magisches zu schützen. Hast du schon mal ein besonderes Versprechen für jemanden gehalten, der dir wichtig ist? Das ist echte Magie, das ist es. Komm bald wieder, Entdecker. Die Welt ist voller Geschichten, die darauf warten, erzählt zu werden.